Musik Schon wieder raschüttert ein Skandal Japans Nationalsport, Japans Sumo-Champion Haruma Fuji 33 hat am Mittwoch sein Karriereende bekannt gegeben, derer aus Dörmen-Gilai stammendes Bordler hatte einen an deren Ringer bei einem Trinkgelade aus Veräckerung geschlagen, Haruma Fuji, einer von der Zeit vier Sumo-Kämpfern mit dem höchsten Rang, hatte zugegeben, seinen Rangnieder in Landsmann Takanoi war in eine Restaurant-Barim-Wisten des Landes geschlagen zu haben, Medienberichten zufolge war Haruma Fuji darüber veräckert, dass Takanoi war mit dem Smarafone zu Gange war, während davon Großmeister Hakuo gescholten wurde, Haruma Fuji nach der Bekanntgabe seines Rücktritts-Foto-Ab über die Sphereda-Verletzungen am Kopf von Takanoi war hartes widersprüchliche Berichte gegeben, Haruma Fuji soll ihn mit der Handfläche, seinen Fäusten und mit einer Karaoke-Fernbedienung traktiert haben, zunächst war von einer Bierflasche die Rede gewesen, Haruma Fuji, der mit seinen zuletzt 137 Kilogramm einer der leichtesten Ringer in der höchsten Sumo-Klasse war, war 2012 nach Asesherio und Hakuoels dritter Mongole in Folge in den höchsten Range in der Yokotsuna befördert worden, Auch Asesherios Karriere ging 2010 ebenfalls wegen des Vorwurfs seiner Prügelei abrupt zünder, Haruma Fuji gehörte bis zu seinem Rücktritt zu den vier Sumo-Kämpfern mit dem höchsten Rang-Foto-Ju-I-P-V-A-X-Scharter-Stock, der Skandal ist der jüngste Hammarschlag gegen den japanischen Traditionssport, in den vergangenen Jahren hatten bereits Skandaläum, Drogenmissbrauch, illegale Wetten, Ringabsprachen und Verbindungen zu Runterwelt, da sein Stohan sehendes Nationalsport zerschüttert, hinzu kommen Nachwuchsprobleme, Anfang des Jahres war mit dem Ring Equisino Sato zum ersten Mal seit knapp 20 Jahren wieder ein inländischer Sumo-Ringer Rindenrange in der Yokotsuna erhoben worden, ausländischer Ringer, viele aus der Mongolei, dominieren seit Jahren die etwa 40 sogenannten Sumo-Stelle, in denen die Ringer trainieren. Musik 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 Musik